Servus an nochmal meine Friends, dann kommen wir jetzt in ein Video. Er hat Boss 98. Heute geht es um einen Boss-Uncheck und einen Boss-Uncheck Spezial 4.6. Ich wünsche viel Spaß bei diesem Video. Den Link findest du in der Videobeschreibung drin und ja, dann jetzt beginnt. Viel Spaß. Gut. Danke für 30 Abonnenten und sorry, dass ich die letzte Zeit einfach nicht so viel Zeit hatte wie normal, um Videos zu produzieren, weil ich war entweder ganztags in der Werkstatt oder das mit einem Systemfehler bei einem Ersatzhandy, das repariere ich ja noch, Gott sei Dank, wenn es irgendwann mal funktionieren sollte, nehme ich es mir da mit einem anderen auf, aber heute mal mit einem neuen Huawei Y5 von 2019, weil das haut auch ganz gut hin und ich bin zufrieden. Ne? Kam zwar fast 100 Euro, aber naja, den Preis sage ich euch jetzt nicht, aber ja. Und dieses Video muss ja nicht so lange gehen wie der Boss-Uncheck Spezial 4.5, weil der war auch gut, aber nicht so lange wie der andere. Gut. So. Musikcharts, 21 Videos zwischen das und das wir mal verwenden, öffnen und verwenden, euer Dingens und ja, viel Spaß, gut. Wunderbar, läuft doch, ne? Dünn. Ja. Ja, das spielt ein wenig verrückt, das Zeug, ne? So und so viele Aufrufe am 24.12.2014 hochgeladen. Riplin Modra Tributen Music Video. 3 Minuten 53, das werden wir auch laufen lassen, euer Dingens und ja, viel Spaß. Gut. Zack. Das haben wir ja alles schon vorgestellt, dass es nicht so übersteuert anhört, ne? Zack. Viel Spaß. Gut. Es sei ein Gefummel, aber man gewöhnt sich dran. Ich zoome das mal kurz das hier ran. Zurück, 20 Watt, so muss es laufen, denn das war mittels aktiv, ich finde das so schön, ja. Gut. Full HD, ne? Gut. Ich muss sagen, vor, ich habe noch was anderes zu tun. Jalla. Na? Modra des King Ghidorah. Rums. Wenn der auf die Erde fliegt, dann wackelt ja alles, Alter. Naja, wenn es halt gefällt, ne? Gut. So, dann kommen wir jetzt zum nächsten, ne? Jalla. Das könnten wir da verwenden, ne? Ja, genau das hier, ne? Und zwar 4 Minuten 14, und zwar Jason Voorhees Tribute to 3 Day to 13 Distress Hell. Das werden wir auch verwenden und laufen lassen, euer Dingens und ja, viel Spaß beim Anschauen, ne? Gut. Wunderbar, gut. Ja, Werbung. Sehen Sie das da? Das ist das wieder aufbereitete Handy von Julia. Das hat sie bei Backmarket 300 Euro. Ja, schön. Ja, so und so viele Aufrufe am 27.04.2016 hochgeladen und ja, viel Spaß, gut. Zack. Ist ein wenig ein blöder Untergrund hier, aber ist halt so, ne? Oh, wieder ganz guter Bass am Beat, ne? So muss es sein, ne? Wow. Ui. Burning the world.
sieht man, wie gut der Bass von Bild vor und zurückschwingt, Alter, der Vibran. Wunderbar, er macht seine Arbeit noch ganz gut, ne? Gut. In the lights don't stop burning, ich hab ja alle Filme davon, außer leider Teil 9 und 10 und Freddy vs. Jason, die muss ich holen, aber vielleicht kann ich das auf Amazon nochmal neu bestellen, dass ich die kompletten 12 Filme auf DVD habe, ne? Nämlich besser, ne? Mauer spinnt, aber naja. Und ich schwitze schon wieder. Naja. Wenn es halt gefällt, na gut. So. Na? So. Ja, das sieht schon wieder gut aus, ne? Ich bin gerade am Schauen. Ja, nehmen wir das hier, ne? 3 Minuten 51 und zwar GMK Musikvideo Animal I Have Become. Das werden wir auch laufen lassen, euer Dingen sind. Ja, viel Spaß, gut. Wunderbar, gut. Der geht bestimmt was, dann machen wir ein bisschen lauter und deswegen leise oder ein bisschen lauter. Das darf sich nicht übersteuern hören, dann hört sich das auch nicht so schön an, ne? Jo. Oh, das kommt auch immer. Ja, da ist auch wieder der Bass von in Ordnung, ne? Vor und zurück, ne? Ja, meine Freundin ist bis 5 Uhr Arbeit oder ist, keine Ahnung, da haben wir Ruhe mal im Monat, ne? Ich merke das immer rum, ne? Wenn ich hier Bass habe. Der Bass nur mittelmäßig vor und zurück. So muss man darf nicht so übersteuert anhören oder extrem krass, sondern genau nicht so niedrig. Dann hört sich das an. Ja. Oh. Und ich muss sagen, die Bewegungen auf der Aufnahme sind sogar besser und flüssiger als das andere. Ne? Das merkst du, ne? Vielleicht nehme ich irgendwann auch Serien auf Join auf, ne? Muss halt eben so sein, was ist, ne? Naja. Wenn's das gefällt, ne? Zack. Wir sind echt schnell heute, ne? Oh, das ist auch so ein... Okay. 4 Minuten 20 und zwar Free Day to 13 to... Ja. Warte ich mal kurz.
Sollte sich kurz unterbrechen, musste was trinken. Das Wetter ist einfach viel zu warm, aber ich kann mich noch ganz gut konzentrieren. Na, auf jeden Fall, na gut. 4 Minuten 20, Friday to 13, Jason Voorhees, Get Out, Alien, Musikvideo. Das werden wir auch laufen lassen, euer Dingens und ja, viel Spaß, gut. Wunderbar, ne? Egal wie sich dein Leben verändert, unsere digitalen Angebote sind für dich da. Boah, juckt mich nicht. Beim Meditieren oder beim Versenden deiner Krankmeldung. Barmer, die Krankenkasse für heute. Mehr auf barmer.de. Ne? Ah, das ist auch gut. Ja, so und so viel Aufrufe am 26.07.2017 hochgeladen, euer Dingens und ja, viel Spaß. 4 Minuten 19, ja, viel Spaß, gut. Teil 6, ja. Ja gut, die Kamera hat ja auch 13 Megapixel, das ist ja mehr, was das andere Ding hat, ne? Oh, der hört sich der Bass am Beat wieder gut an, Alter. Das klingelt ja richtig in die Ohren, ey. Entweder Heavy Metal oder Metallica, das hört sich richtig nice an, Alter. It's hard to imagine, but one day you'll end up like me. Then she said, if you wanna get out alive, Jetzt. run for your life. If you wanna get out alive, run for your life. If you wanna get out alive, run for your life. If you wanna get out alive, run for your life. Geht noch ein bisschen mehr. Ah, das reicht nur. Naja. Naja. Das CD geht ja voll unter die Haut, ne? Habe ich gerade gespürt, ne? So, dann kommen wir zum nächsten. Was könnten wir da noch verwenden, ne? 3 Minuten 49 und zwar Tribute A Jason Voorhees Insta Fire. 3 Minuten 49, das werden wir auch laufen lassen, euer Dingens und ja, viel Spaß beim Anschauen und ja, viel Spaß. Wunderbar. Ja, Tommy Jarvis, ne? Wie aus den Spielen, ne? Und zwar so und so viele Aufrufe am 1.12.2012 hochgeladen, euer Dingens und ja, viel Spaß. Gut. Dann müssen wir das ein wenig löt. Das können wir ein wenig lauter machen. Dann müsste es ja eigentlich von der Bassdingens eigentlich gehen, ne?
Ne? Ja, da geht der Bass dann wieder auch ab, Alter. Disco Party, was dann liegen wir vorne vor zurück, 20 Platz und das Laufen nicht alles Qualität und Minuten sind auch gut. Ja, ich würde auch. Jason Teil 7, Teil 6, Teil 8. Arm weg, take you down, boom. Rumsala. Bra. Naja, gut. Ja, Blut sieht man überall, ne? Sogar auch in den Videos. Da kann ich halt eben nichts dafür, ne? So, ein paar machen wir noch und dann ist erstmal Schluss für heute, weil ich habe noch was anderes zu tun. Euer Dingensen, ja, viel Spaß. Gut. Was könnten wir da verwenden, ne? Ah, nehmen wir gleich das, ja. Kong, Heil of the King, 5 Minuten 3, das ist auch einfach zu warm, ey. Das ist nicht mehr schön, ey. 30 Grad oder über 30 Grad schon, das ist nervig. Ja, Mann. Kong, Heil of the King, 5 Minuten 3, das werden wir auch laufen lassen, euer Dingens. Und ja, viel Spaß beim Anschauen und ja, viel Spaß, gut. Wunderbar, gut. Kong, Heil of the King, so und so viele Aufrufe am 8.7.2017 hochgeladen, euer Dingensen, ja, viel Spaß, gut. Ja, weil die DVD noch nicht lange auf dem Markt ist, ne, der Film kam 2017 raus. Ja. So, viel Spaß, gut. Ich rede mal wieder so viel, ne? Rums. Und ich komme zurück. So muss laufen. Gut. Dö. Watch on the heartbeat from your hair. Die Band ist auch ganz gut bekannt, ne? Aber dafür habe ich ja eine Lizenz, da kann ich nichts sagen. Gut, kann man sehen, gut.
Samuel Jackson, ne? Wunderbar. To the ground, stand to the sun. Rums. Wusch. All the days they come. Naja, gut. Ja, dann kommen wir jetzt zum letzten Lied und dann ist erstmal Schluss für heute. Euer Dingensen, ja, viel Spaß, gut. Ja, 4 Minuten 46 und zwar Gamera müssen. Ja, Mann, ist einfach viel zu warm. Ja. 4 Minuten 46 und zwar Gamera Musikvideo, euer Dingensen, ja, viel Spaß. Das letzte Lied für heute, ne? Gut. Wunderbar, gut. Eieiei. Gamera Musikvideo, so. Oh Mann, ey, warten Sie mal kurz. So, jetzt geht's wieder. Ey, es ist einfach viel zu warm, ey. Wenn Winter oder Herbst oder Frühling wäre, das wäre besser, ne? Kann man sich nicht aussuchen. Gamera Musikvideo, so viele Aufrufe am 29.05.2014 hochgeladen. 4 Minuten 45 und ja, viel Spaß, gut. So. Oi. Da brauche ich jetzt nicht ranzoomen, weil der Bass dann wieder auch so hinhaut. Na, auf jeden Fall. Bei der Gamera habe ich sogar die Film Collection, ne? Auf jeden Fall, ne? Wie bei Godzilla und Indiana Jones und die Mumie, ne? Oh nein, Gaius. Also da ist auch wieder der Bass am Beat, Vibrane von so richtig hammergeil, ne? Auf jeden Fall, ne? Das Lied habe ich auch in den letzten Bass-Soundcheck, Basstests bei allen und auch bei Lieder und Songs aufgenommen und verwendet, ne? Auf jeden Fall, ne? Naja, gut. Ciao, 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 ciao. Liken und abonnieren, gut.